Jetzt kommt, ja, ich würde schon fast sagen, somit das Flaggschiff. Die Turbos sind ausgelegt auf 1000 PS. So ist der TÜV am liebsten hat. Motorkontrolle euch das an. Was geht ab, liebe Leute? Herzlich willkommen zu einem neuen Video, bei dem wir heute den zweiten Teil von dem Besuch der Set & Crew drehen. Das haben wir schon gemacht. AK-47S war sehr, sehr krass. Und vor allem sehr laut. Und jetzt kommt, ja, ich würde schon fast sagen, somit das Flaggschiff, was die Limousine angeht. GT63S AMG, aber nicht normal, sondern fett getuned. Und was getuned ist, sagt uns hoffentlich der Alex. Was geht ab? Servus, alles gut? Da steht er wieder zufällig hier am Rand. Ja. Hier. Also ich weiß auch nicht, was da passiert ist. So, GT63S. Also ich muss eins vorweg sagen. Okay. Ich bin schon mal eine Brabus Rocket gefahren. Bist du, ja? Und es war schnell. Das war sehr, sehr schnell, basiert auf dem gleichen Auto, war sehr cool. Hat mir auch optisch gut gefallen. Jetzt haben wir hier was anderes. Erzähl erst mal, von wem ist der Bodykit? Also das Bodykit ist von Topcar. Topcar, die kommen aus Russland, die Jungs. Und das ist das Inferno Carbon Bodykit für den GT63S. Ich bin ein bisschen, wir reden gleich über den Motor und so weiter, ich bin ja ein bisschen im Zwiespalt. Also es gibt ein paar Elemente, die finde ich saugeil. Ja. Zum Beispiel, das ist nur ein Einsatz oder ist die ganze Motorhaube also aus Carbon? Wir können die gleich mal aufmachen. Die ganze Haube ist aus Carbon. Okay. Aber wir haben die schwarz lackieren lassen, weil wenn das alles Carbon ist, wirkt es ein bisschen zu Tuner-mäßig, finden wir. Deswegen ein bisschen classy, weißt du? Ja, das ich merke schon, ne? Mehr Understatement, mehr classy. Ja, aber ich sag mal, so Elemente finde ich tendenziell auf jeden Fall sehr, sehr geil. Ne? Also ja. das kommt sehr wild. Ich finde es auch generell, also es wirkt an sich gut, aber es ist schon sehr aggressives Bodykit. Ne? Also hier vorne hier diese Finnen, die vorne angedeutet sind, die sind natürlich schon sehr... Ja, aber das Geile ist halt, mit dem Frontsplitter kriegst du hier diese Daylight-LEDs. Die hast du sonst beim GT63 nicht. Es ist nicht nur aufgesetzt, sondern... Die ganze Schütze ist neu. Die ganze Schütze? Die ganze Schütze ist neu. Aber könnten die das nicht einfach aufsetzen oder warum machen sie die ganze Schütze? Irgendwie wegen dem Cut hier oben. Du müsstest halt den ganzen anderen Bumper komplett zerschneiden, damit es funktioniert. Und deswegen dann sagen die, bevor wir den schneiden, schmeißt man lieber weg und machen komplett neu rauf. Ja, okay. Und das gleiche ist hinten, aber die Qualität ist halt, wenn du das mal anschaust vom Carbon. Ja, nee, das sieht man auch. Also ich finde, man sieht schon sehr, auf den ersten Blick siehst du, ob es jetzt Schrott ist oder ob es ein bisschen schlecht, ja, jetzt nicht so betrieben, aber ich meine, du siehst ja einfach gewisse Spalten und so. Also das schaut gut aus, das schaut stimmig aus, definitiv. Die Felgen, auch von Ihnen? Nee, die sind von Ido Performance, 22 Zoll Forged Felgen. Weil die Standard war ein bisschen klein dafür. Deswegen haben wir jetzt schön dicke, große Felgen drauf, die auch ganz cool sind optisch, finde ich. Das hier, da glaube ich, können wir uns jetzt drüber streiten. Es ist kein Delfin. Ja, das ist mir klar, aber ich weiß nicht, ich finde das Element an sich, weiß ich nicht, aber vor allem dieser Hai. Das geht nicht, ne? Ist das denn Ihr Logo? Ja. Oder ist es einfach so? Nee, der Hai, das ist leider das Logo. Und eigentlich, wenn man den Spoiler von Topcar hat, hat er auch so Finnen wie so ein Hai. Okay. Aber das finden wir halt nicht gut. Und eigentlich hast du auch vorne ein Topcar-Logo und so, aber das wollten wir alles nicht. Das Einzige, wo du es nicht wegbekommen hast, ist hier. Ja, klar, weil ich kenne das ja von uns auch, ne? Die lassen die Carbonteile produzieren, sprich, die haben diesen Einlass, genau. Ist ja schon drin. Wenn die das nicht reinkleben, dann hast du einfach nur ein Loch drin, dann schaut es noch schlimmer aus. Macht ja Sinn. So, hier Seitenschwelle auch. Ja. Also ich meine, es ist sehr aggressiv, ne? Diese Designsprache, ich finde sie sehr frech. Ich verstehe auch, dass der russische Markt auf sowas voll abfährt. Ich verstehe auch, dass man das gut findet. Aber es ist schon auf die Fresse, ja. Also muss man schon sagen. Es ist schon nicht ohne. Gleiche Geschichte hier. Der ist Serie. Der ist Serie. So, das ist nicht Serie. Also eigentlich das ganze Heck ist dann nicht mehr Serie. Das ganze Heck ist nicht mehr Serie. Der Diffusor, hier diese, naja, sagen wir mal Fake-Luftauslässe. Das ist ja, da ist nichts hinter. Ja. Das ist neu. Ja, die ganze Heckpartie wurde einmal ausgetauscht vom Auto. Ich muss sagen, vom Heck her finde ich das Heck eigentlich, glaube ich, mit das Beste, okay. Weil es wirkt sehr aggressiv, aber es wirkt nicht so überladen. Weißt du, ich meine, so ein Diffusor Finnen hinten, ja. Finde ich, die sind immer relativ stimmig. Ja. Vorne ist auch cool, aber es ist halt sehr, man sieht es nicht so oft, glaube ich. Fast zu viel, das stimmt, ja. Deswegen ist es sehr aggressiv. So, hier ist auch schön abgedunkelt, ne? Na klar, so wie man es haben soll. Ja, klar. So wie es der TÜV am liebsten hat. Ja. Aber ich glaub, am besten mache ich noch mal die Haube auf, weil wir haben Camouflage-Carbon. Ja, zeig gern. Hä? Ja genau, finde das mal. Das ist beim GT so schlimm, die Latch zu... Okay, Profi.
Das habe ich nicht gesagt, aber schau dir das mal an. Das ist Camouflage Carbon und das können die Jungs halt ziemlich gut, weil das Pagani Carbon ist. Was ist das Pagani Carbon? Das ganze Carbon ist von Pagani. Und kriegst du auch in jeder verschiedenen Farbe. Also wird man das Rot Camouflage haben wollen, Orange oder Grün, machen die alles. Und auch für die Außenteile. Aber das ist halt, stell mal vor, das wäre alles Camouflage. Ja. Es ist zu viel. Schwierig, so sieht's halt niemand, ne? Ja, ja, genau. Und So, jetzt sprechen wir über das, was hier unter der Haube ist. Richtig. Also, 2 große neue Turbos. 2 sehr große neue Turbos. Die Turbos sind ausgelegt auf 1000 PS. Hat er aktuell noch nicht. Jetzt hat er 870 und 1050 Newtonmeter. Da aktuell durch Covid unsere Benzinpumpen fehlen. Also sobald die Benzinpumpen da sind, Covid hat die Benzinpumpen geklaut. Covid hat die geklaut, ganz fies. Nee, aber dann, sobald die Pumpen da sind, läuft er dann mit 1000 PS. Das wird böse. Das ist schon Nicht schlecht, ne? Und hält auch? Wie viel seid ihr schon drauf gefahren? Das sind jetzt 3000 Kilometer oder so sind wir jetzt damit gefahren. Also wirklich gar kein Problem. Qualität ist top. Haben die einen Mega-Job gemacht. Wer hat den Motor gemacht? Opus Automotive. Die haben den Umbau gemacht inklusive Abgasanlage. Denn die Abgasanlage bei dem ist von Akrapovic. Aber es ist eigentlich eine E63-Anlage. Die wurde aber umgebaut, dass sie in den GT63 passt, weil es gibt sonst keine Anlage für den GT63 leider. Und deswegen wurde da ein bisschen rumgeschraubt. Aber es passt und ich glaube, das Wichtigste ist, dass du Spaß hast beim Fahren. Das ist eine sehr gute Aussage an der Stelle. Aber hier nicht entspannt fahren, sondern gib ihm. Ja, da macht ihr mal keine Sorgen. Ja, schön. Also vielen Dank, dass wir damit fahren dürfen. Gerne. Mmh, Mach den Tank leer, ne? das lächelt mich hier schon an, ey. Das schaut doch herrlich aus. Also dann Genug gelabert. mach es gut. Voller Attacke, wir ne? drehen jetzt. Leute, wir ballern jetzt mal richtig. Man merkt hier aber auch gleich, du hast schon mehr Platz, ne? Als jetzt in dem A45. Ach wirklich? Ja, ein bisschen. Ein kleines bisschen mehr Platz. Ja, ist mega. Also auch generell, ich finde hier drin, das ist schon sehr, sehr edel. Ich meine, letztes Mal war ja die Brabus-Version, ne, da war sehr viel gemacht. So. Das war das erste Mal, dass ich den gesehen habe. Da war natürlich sehr viel Braburized. Jetzt ist es mal Serie und ich finde, das Interieur ist schon sehr, sehr gut. Ne? Also ich weiß noch, ich habe lange Zeit immer gesagt, Audi hat das beste Interieur. Audi hat immer noch ein Bombeninterieur und Mercedes und Audi betteln sich auch meiner Meinung nach darum. BMW kann da vom Gefühl her, finde ich, nicht mithalten aktuell, was Interieur angeht. Aber das hier sieht schon sehr, ich mache jedes Mal noch zu, das sieht schon sehr aufgeräumt aus, sehr cool. Ne? Die großen Screens, die wirken irgendwie edel, das gefällt mir sehr gut. Das Lenkrad hier, die Einstellmöglichkeiten, na schön hier. Sport Plus, machen wir gleich auf Race, oder? Sollen wir gleich Race machen? Oder was hast du denn Lust, Adrian? Ja, gleich volle Kanne, oder? Ja, oder? Da brauchen wir nicht so rummachen. Warte mal, hier haben wir noch einen Klappen. Ah, jetzt ist es leise. Minimal haben wir das jetzt, oder? Warte. Ja, sehr leicht. Also sehr kleiner Unterschied, ne? Aber kann man auf jeden Fall noch Klappe einstellen. Ja, schon cool. Auch hier so kleine Details sind halt immer echt finde ich sehr, sehr cool, ne? So hier Falterbach mit drin. Boah, schiebt das Ding krank. Das Windgeräusch, oder?
Ich dachte mir, was ist das denn? Ist das Fenster nicht zu bei dir? Doch. Das klingt echt. Halt mal den Ding dahin. Ist das hier? Kommt das hier raus? Nee. Kann man das zudrehen? Kann man das überhaupt zudrehen? Ja, doch so. Ja, egal. Also geht auf jeden Fall wie die Hölle, das Ding, ey. Leck mich am Arsch, du. 860 PS. Schau dir an, wie das Ding durchzieht, ey. Boah. Bei dir jetzt auch? Bei mir kommt das Geräusch jetzt auf. Das ist ja Wahnsinn, was ist das denn, ey? Das ist richtig laut. Egal, wir durch. Wie viel haben wir? 280. 300. Boah. Aber mal ganz geschmeidig. Aber das ist ja pervers, oder? Dieses Windgeräusch. Also Ist das von diesen Spiegeln? Kommt das von den Spiegelkappen? Ich kann sich vorstellen, dass das gewollt ist. Das klingt schon sehr merkwürdig. Das ist ja abartig. Aber gut, jetzt ist man ganz abgelenkt hier von diesem Geräusch. Ne? Also, ich finde, was man schon sagen muss, Fahrwerk sehr geil. Sehr agil, liegt total gut, auch total neutral. Ne? Diese Auffahrt, wenn man so rauffährt, das Auto lenkt gut ums Eck, Ansprechverhalten mega und vor allem du merkst schon, er hat wirklich gut Leistung. Also das muss man echt sagen, das Ding hat richtig, richtig Schub. Was ich auch ganz geil finde tatsächlich, ist, dass man natürlich, wenn man jetzt hier sitzt, dass man diese Haubenschlitze sieht. Ne? Film mal raus hier, du siehst ja auch. Ah ja, da. Also das ist quasi ein Element, das du am Auto umbaust, dass du halt beim Fahren auch aktiv siehst. Ne? Weil sonst fährt man ja immer, man hat ja nur was nach außen, man stellt was aus und da, wenn du Haube halt was machst, ist es immer so, man kriegt selber irgendwie ein bisschen was mit, was da gerade passiert. Das ist schon cool auf jeden Fall, das mag ich. So, lass mal Soundcheck machen jetzt. Ich bin sehr gespannt, wie der klingt. Schauen wir mal, ob man den hochdrehen kann im Stand. Oh, der wackelt. Alles wackelt hier. Mach nochmal. Also dafür, dass er nicht so krass hochdreht, ich meine, du kannst nur im Stand bis 4 drehen wieder, Classic, ist er schon laut und vor allem sehr kernig, ne? Und sehr voluminös. Also für euch zum Verständnis, Leute, wir haben jetzt gerade vorher quasi das A45S Video gedreht und das war halt, dagegen ist halt das leise jetzt, ne? Das ist schon komplett absurd irgendwie. Können wir mal kurz reinblenden, wie das war? Ja. Beruhig dich! Das ist wirklich geisteskrank. Ne? So, wir testen mal ein bisschen. Boah. Ey, das ist so eine Gewalt, ne, Leute. Ich meine, das Ding wiegt 2,12 Tonnen. Wir haben den 4 Liter V8. Das ist halt schon ein geiler Motor, ne? Biturbo, klar modifiziert, aber die Grundpower ist halt einfach da. Der AMG-Sound ist da. Das ist schon was Besonderes. Und vor allem stirbt es halt auch aus. Das muss man halt auch sagen. Ich finde, man spürt die Kraft von diesem Fahrzeug sehr, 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 sehr stark. Das ist sehr präsent. Das ist alles sehr, also strahlt schon Stärke aus. Und auch, was mir gut gefällt, auch, sag ich mal, für das, dass es natürlich ein schweres Auto ist, so auf dem RS6-Niveau, die Lenkung ist sehr, sehr gut, sehr präzise. Also eigentlich muss man es ja eher mit dem RS7 natürlich vergleichen, aber die Lenkung ist schon sehr, sehr sportlich. Also gerade wenn man hier alles auf Sport stellt, das macht schon was her, das taugt mir schon. So, jetzt machen wir mal noch Folgendes, und zwar Launch. Wichtig, Race Mode, ESP machen wir auf Sport. Dann bin ich echt mal gespannt, wie das Ding jetzt nach vorne marschiert, ne? Ich auch. Ja. Oh. Bam, 100. Oh. Oh. Motorkontrollleuchte ist an. No more power. Aber der Launch war trotzdem cool.
Nein, oh mein Gott, das ist die gleiche Stelle wie mit dem Porsche, ne? Exakt gleich. Wir kämpfen uns jetzt mal kurz zurück, wir melden uns gleich wieder. So, da sind wir wieder, Leute. Auto läuft wieder. Wir haben es einfach abgestellt, ganz kurz neu gestartet. Der Klassiker, ne? Der Klassiker. Aber ganz kurz hatte ich echt ein bisschen Panik. Es hat sich nicht sehr geschmeidig angefühlt irgendwie. Aber ich bin jetzt auch sehr langsam zurückgefahren. Ich lasse da jetzt nichts mehr anbrennen. Ich stelle den jetzt dahin und gut ist. Aber trotzdem sehr, sehr geil. Also, er ist wieder ganz. Wir können den Schlüssel jetzt guten Gewissens wieder zurückgeben, Leute. Das ist natürlich schon ein sehr krasses Auto, ne? Also leistungstechnisch, so vom Gesamtpaket, das hat schon richtig Style, das hat schon richtig Schmack. Es hat auf jeden Fall gebockt und war mit Sicherheit auch nicht das letzte Video, das wir mit der Satin Crew drehen. Die haben einfach so viel Auswahl, es macht schon Spaß, ne? Ist natürlich schon geil, dass wir das alles testen dürfen. Checkt gerne auch ihren Channel ab, ist verlinkt. Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder, Leute. Haut rein. Ciao.